Der Kampf gegen Hunter Pay scheint einfach kein Ende nehmen zu wollen, Freund. Ja, willkommen zurück hier bei Yu-Gi-Oh! 5Ds, Master of the Cards. Und es ist echt ein bisschen sehr, sehr strup, hey, alles zusammen. Hunter Pay ist in eine dunkle Macht besessen und stärker als jemals zuvor. Das sind Feuer- und Zombie-Monster und ist echt übel, was er so aufbietet. Und vor allem setzt. So, mal gucken, wie sieht es an den Lichtschwerten? Sind die bald wieder mal weg, oder? Schrei der Untoten, sehr gut. Also, für Gerümpelzerstörer brauchen wir Stufe 8, nicht wahr? Ich habe ein Stufe 3 Monster, wenn ich ihn rufe, holen wir Stufe 2 zurück, das gibt mir bereits 5. Das ist gut. Ich brauche dann noch ein bisschen mehr, sprich, wenn es geht, nochmal. Stufe 3 kriege ich natürlich schon hin, kein Problem. Ich hätte gerne nochmal in Stufe 2 plus 1, aber Stufe 1 macht einfach nur entweder das hier oder halt unsere. Wie ist er schon wieder? Wie hieß er schon wieder? Feindliche Asyl, dankeschön. Die Asylspielmarke, genau. Muss eh nie was überlegen, Freunde. Ja, denn so geht das garantiert nicht mehr weiter. Da habe ich die Synchro auch noch gut. Die Monster sind ja auf dem Friedhof, was wieder so weit passen. Ich habe eine Idee. Ich überlege gerade, klappt das echt? Ich hatte gerade an. Nee, es wäre doch zweifach Grübelzerstörer-Power. Ich riskier's. Ja, dankeschön. Und dann kam nochmal zurück die Riesenbazille. Irgendwann mal, wieso geht das? Das ist doch. Das finde ich jetzt auch irgendwie seltsam. Das heißt doch, ihr aktiviert diese Karte nur, wenn ein Gegner Monster mit 1000 oder mehr Angriffspunkten beschwört. Okay, die Rümpel synchronisierte nur 1300 theoretisch, natürlich durch meinen gebieterischen Ritter verstärkt. Das schon. Und die Grundangriffskraft sind doch irgendwie ganz anders. Das ist irgendwie schon crazy. Das trotz allem so funktioniert, hätte ich auch nie erwartet. Lustig. Lustig, lustig, lustig. So, Riesenbazille. Tja, also damit hätte wirklich keiner gerechnet. Also das war jetzt natürlich etwas, ja, Gerümpelsynchronisierer. Scheiße. Was mache ich denn jetzt, Leute? Was mache ich denn jetzt? Scheiße. Scheiß die Wand an, hey, da gibt's ja nicht. Ja, voll die geile Strategie überlegt, vor allem, wieso kann diese scheiß Fallenkarte jetzt aktivieren? Das verstehe ich nicht. Also Reisentribun natürlich schon, aber die wunderlose Fallgrube, das hätte nicht funktionieren dürfen. Das hätte nicht klappen dürfen, Leute. Aber ja, der definiert offenbar mit Monster beschwört, wohl einen anderen Zeitpunkt als ich eigentlich dachte. Ja, wieso kann er den jetzt rufen? Du kannst dich an, obwohl du schwächer bist, ja? Okay, geh nochmal in die Schule, du Trottel. Arsch. Hat sich voll gelohnt anzugreifen, ey. Also einmal voll der Hit. Tja, jetzt muss natürlich auch nicht sehen, wie da ein Gerümpelzerstörer zu rufen. Natürlich auch jetzt ein bisschen lame. Deswegen würde ich mal sagen, geht's mal weiter im Text. Mit Breaker, dem magischen Krieger, im Angriffsmodus. Zick. Geil. Tja, und dann Sternstaubdrache, direkter Angriff auf seine Lebenspunkte. Nö, braucht nicht mehr, das Duell ist sowieso gleich vorbei. Das ist doch noch etwa
5 Minuten gedauert, was? In diesem neuen Part. Das ist unglaublich, ey. Los geht's, Breaker. Magischer Schwerthieb. Das Duell. Once and for all. Ich hoffe, das war das letzte Mal, dass ich gegen Hunter Pace antreten musste. Abscheulich, Mann. Aber erstaunlich, oder? Das letzte Mal im Grunde genommen keine Chance mehr gehabt. Jetzt diesmal noch mit ganzen 8000 Lebenspunkten gewonnen. Gut, teilweise ein bisschen knapp, gebe ich ja gerne zu, aber trotzdem. Stufenbrunnen schon wieder, Alter. Oh, ich bin nicht mehr besessen. Dankeschön. Jetzt kann ich in Frieden gehen. Das war gut, Michael. Ich wusste, dass du es schaffst. Okay, weiter geht's. Wir sollen hier nicht länger als nötig bleiben. Ja, stimme ich gerne zu und tschüss. So, nochmal ein bisschen voran. Das ist ein Stoppfelder da. Ich weiß es nicht. Ein neuer Transcend. Ach so, die kommen dort überall, wo es jetzt da Zeitfelder sind, was? Ach du Scheiße. Dann gehe ich am besten mal so entlang, ja? Ich hab es. Sehr schön. Noch bewegen, wenn es geht. Maskierter Drache halten. Gut, braucht zwar kein Mensch, aber egal. Horus, der Schwarzflammendrache, Level 6 erhalten. Ah, die Horusse. Das waren auch noch Zeiten, Freunde. Die Horusse. So, jetzt aber erstmal gegen ihn hier. Meister der Magie. Yugi lässt grüßen. Obwohl, Meister der Magie war ja eigentlich eher der Titel von Arcana, war. Nein, er war der Meister der Illusionist, genau. Wollte, dachte immer, er wäre der einzige wahre Meister schwarzen Magiers und so. Wir sehen's gleich. Du, du. Und Folge los. Und der erste Schrotthaufen ist fällig. Zeit für ein Duell. Synchro Free gegen Meister der Magie. Das fände es irgendwie ein bisschen beeindruckend, wenn man jetzt zum Beispiel so einen Umhang tragen würde. Und einfach ein bisschen anders aussehen würde. Aber das sieht eigentlich aus wie immer. Ja, ich muss sagen, ist natürlich sehr beeindruckend, was er jetzt gerade gemacht hat. Ist ja eines wahren Magiemeisters ja total würdig. Aber egal, ich rufe erstmal Zwillingsschwerplünderer im Angriffsmodus. So, dann gucken wir doch mal, wa? Zwillingsschwerplünderer vernichtet sein Monster und sind einen Haufen Batzen von Lebenspunkten ab. Oder auch nicht. Autsch! So ein Scheiße, ey, doch mal angreifen, bringt's ja voll. Das tat weh, du Penner! Okay, was hat er jetzt vor? Also noch einigermaßen klug ist er natürlich die Zauberzitadelle ins Deck gepackt, aber ja, ist natürlich nur ein Schrotthaufen, von daher, wo überhaupt klug sein kann. Was ruft noch eine? Gibt es irgendwie einen Sinn? Oh. Scheinbar durchaus. Die Eismeisterin, ja, leck mich oh, ey. Was ist das für eine Karte? Gosen-Match. Ja, Moment. Okay. Regenbogenschleier ist klar. 4000 Punkte. Vernichte seinen Zwillingsschwerplünderer. Regenbogenschleier. Kann man jetzt direkt angreifen oder wie? Nur wenn der Battlephase aluniert, bringt sowieso nichts, sein Effekt. Aber das hier bringt was. Macht es Spiegel. Und tschüss. Großmatch ist natürlich nervig. Also ich kann nur Kriegermonster aufrufen momentan. Das ist aber theoretisch auch, ich kann ihn setzen. Achso, das ist eigentlich auf Finsternis, deswegen. Ach du Scheibenkleister. Als nur Finsternismonster, wa? Na gut, von mir aus muss es natürlich auch gehen. Finsternis for the win! Greif an, Zwillingsschwerplünderer! Direkter Angriff auf die Lebenspunkte des ollen Schwänzender Schrotthaufens. Stimmt, hier die Eigenschaft. Finsternis. Na gut, sowieso kein Problem. Ich habe so eigentlich mehr Finsternis als was anderes im Deck. Trotzdem ein bisschen vorsichtig sein. Und mich nicht verkalkulieren.
Tja, na dann. Doch, komm. So, jetzt. Riesentornade. Das wäre es eigentlich. Wieso eigentlich nicht? Zack. Zurück auf die Hand, wenn ich bitten darf. Sehr schön. Jetzt noch ganz kurz von der Revoltag gespielt, weil ich noch was vorhabe. Ah, das sieht doch gut aus. 5 plus 4 geht nicht ganz so auf, wie ich es gerne hätte. 3 plus 4 eher schon. Nehme ich mal einen Stufenkrieger ab. Cyberdrache direkt auch. Noch mal ganz flott den Geschützturmkrieger. Zack. Kriegt einen Angriffsboost. Oh yeah, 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 yeah. So, da ist jetzt noch einen Angriffsmodus. Zack. Das ist Stufe 7. Was? Das ist Stufe 2. Okay, aktiviert trotzdem nochmal. Die Rückkehr des Kriegers. Und ruf mir, oder hol natürlich zurück, den Zwillingsschwertplünderer. Sehr schön. Und jetzt machen wir mal eine Normalbeschwörung. Ach ja, ist nicht geil, immer so viele Monster auf dem Feld zu haben, Leute. Zack. Sind teilweise ein bisschen schwache Monster, gebe ich auch gerne zu. Aber ist doch egal. Zack. Hauptsache, sie sehen geil aus. Und vor allem Hauptsache, sie haben was drauf. Na dann, Zwillingsschwertplünderer, Angriff. Alter, was aber für ein Pech. Autsch. Ja, kann ich nachher nochmal angreifen. Also geht er gar nicht, wa? Er kann nur angreifen, solange es noch Monsterverteidigungsposition auf dem Feld hat. Und ich, wenn ich bereits die vernichtet habe. Natürlich ein little bit doof. Ach, was jetzt schon gut gehen. So, der Captain nochmal. Ich bin der Captain! Ja, Mann, ganz geil! Oh, scheiße, Mann. Da geht er drauf. Ja, er geht drauf, obwohl er hat noch 4200 Lebenspunkte, also. Das Duell könnte eine Weile dauern. Obwohl, ganz ehrlich, er hat 3 Karten jetzt auf der Hand, also was soll er noch groß machen? Ich meine, 4 starke Mann-Armee. Naja, eher 3. Riesenpazell ist unbedingt ein Mann. Ich weiß nicht mal, ob es Mann oder Weib ist. Oh, ich glaube, da können wir ganz gut unseren alten Kumpel gebrauchen. Oh, Scheibenkleister. Genau das habe ich gemeint mit Scheibenkleister, wohl momentan reicht es direkt, wa? Die Frage ist bloß, klappt's auch? Also irgendwie ist das jetzt ein bisschen unfair, oder täuscht mich jetzt nur? Ach, was jetzt schon gut gehen. Ich rufe Grümpel-Synchronisierer. Da bin ich. Was geht ab, Mann? Muss mal ganz schnell Riesenbazille zurück aufs Feld. Die hat zwar leider keine besondere Fähigkeit, sieht aber trotzdem cool aus. Ich meine, die Effekte wirken nur auf dem Feld nicht und ich sehe jetzt, wenn es nachher zerstört wird. Haben wir 2 neue nach. Okay, lass mal so. Natürlich wollte es eigentlich ursprünglich dann Katalysator nochmal rufen, aber da fiel mir gerade noch eine bessere Strategie ein. Vielleicht sehen wir sie auch gleich noch. Nö, scheinbar nicht. Scheinbar da keinen Bock drauf. Oh, das ist natürlich auch der Hammer. Zack, Wellenwirkungskanone. Yeah. So, Angriffsmodus noch. Und dann wird es Zeit anzugreifen. Mit Grümpel-Synchronisierer und der Riesenbazille. Die ja Gott sei Dank eine besondere Fähigkeit behält, weil ja die Fähigkeit nur auf dem Friedhof aktiv ist. Und nicht auf dem Feld. Sprich da. Und der Nachteil von Grümpel-Synchronisierer wurde so ein bisschen ausgehebelt. Tja. Gewusst wie, Leute, gewusst wie. Gleich ist vorbei, oder Schrotthaufen. Er hat keine Chance mehr. Also muss ich sagen, sein Deck ist ja, ich weiß, meiste Magie und so, aber ganz ehrlich. Dafür hat er sehr wenig Magier. Also hat er ehrlich gesagt ein bisschen auf schwarze Magie und so gehofft. Nee, was er hier bringt. Ja, okay, Kraft der Magie ist natürlich starke Karten, kein Zweifel.
Und trotzdem viel zu lasch, Mann. Greif an, Attacke! Ihr werdet es auch selber vernichten, Leute. Das weiß nur bloß noch nicht. Das ist sein Problem. Na dann, wollen wir mal. Zack. Kartenzerstörung. Ach nö. Das ist schon cool so. Was kann eigentlich die Karte? Einfach Spielzug, Wasser und so. Okay, nichts Besonderes. Ja, können wir bereits mal uns mal ein bisschen zurücklehnen und abwarten, was er jetzt treibt. Kraft der Magie. Ach, Jungchen, Jungchen. Ein Monster boosten ist nicht die einzige Lösung. Das bringt dir gar nichts. Lebenspunkten, darum geht's hier. Und Bams. Tja, ich hab's ja gesagt. Es war ein Fehler, dich mit uns anzulegen. Und yeah. Jetzt kann ich aber trotzdem noch ganz gut unsere gute alte Zauberkarte Mystische Weltraumtaifun gebrauchen. Obwohl, wisst ihr was? Braucht's gar nicht mehr. Oh, das Sarkophag, ganz schlecht. Aber das braucht's gar nicht mehr. Und Tschüssikowski, das war's. So viel zum nächsten Schrotthaufen. Denn wir sind einfach krass. Yeah. So, dann ein paar Stufenbonus. Yeah, Mann. Alter, wir kriegen ständig Stufenbonus jetzt hier. Seit ihr hier im Bifrost sind, ist ja voll übel. Schlüsselkarte Level 1 erhalten. Alles klar. Psick. Weiter geht's. Ja, der AP Roulette, was? 10 Stück und... Okay, doch nicht, dass irgendwie, weil da so ein Glasfeld war, aber scheinbar ist das dann doch für was anderes, war. Tenzin Yanagi, geheime Schätze. Gerade später zuerst einmal hier hin. Zack, zack, zack. Totenkopfdrache. Okay. Langsam Feld braucht 3 AP, plus 10 Objekt. Geil. 10 AP erhalten, yeah. Wie war es gerade? Irgendwie ein seltsamer Drache oder sowas? Das weiß Well, na Quatsch, natürlich nicht. Komm schon zurück. Verklickt. Entschuldigung. Das hat doch bloß verklickt, Mann. So, jetzt nochmal PDA. Deck bearbeiten, geht doch. So. Ein Totenkopfdrachen. Wie das schon wieder? Unterweltdrache, wie auch immer. Ja, der schwarze Magier des Chaos, ey, was ein geiles Monster, egal. Der Drache klang irgendwie nach starkem Monster, oder mal nach Stufe machen, wa? Na gut, Angriffspunkten halt. Na, wo bist du? Neue Karte. Komm schon, komm schon. Hey, wo ist der? Unterweltler Totenkopfdrache, eine Fusion, Alter, so eine billige Fusion. Ist ja echt peinlich. Na, dann nochmal ganz kurz bewegen und... Tenzin Yanagi, Level 12, der alte Knacker. Na, Wendy, wo bist du? Ach, so ist nach diesen Reihe, also kann das ja wohl sein. Ach, übrigens, willst du ja duellieren? Ja, wir können mal mein geheimes Deck rausholen. Ja, ist das klar, okay. Machen wir. Los geht's. Der alte Goldzahn-Typ von mir aus. Zack. Und Endschalter der Erster, Zweiter und Dritter. Was? Geht gar nicht. 3, 2, 1, Duell. Tja, wollen wir mal gucken. Was haben wir da schon ein schönes Startblatt? Ja, sieht doch gar nicht mal so übel aus. Dimensionskapsel. Okay. Domino verliert, dass er auf dem Feld bleibt und deswegen für mich angreifbar ist. Riesentornade, was? Braucht er 2 Züge, war? Okay, lassen wir das noch.
Spiele ich erstmal Monsterdecken Verteidigungsmodus. Und aktiviere die Zauberkarte Verstärkung für die Armee. Und hole mich, hab zusammen einen Captain drin, war. Okay, hol meinen Gerümpel-Synchronisierer. Ganz geil. So. Aktiviere ich noch Goldener Sarkophag. Die viel bessere Variante oder alternativ natürlich zur Dimensionskapsel. Wieso? Ganz einfach. Meine Karte steht jetzt wieder. Aber die Karte bekomme ich trotzdem zurück. Im Gegensatz zu ihm, weil wenn jetzt eine Karte vom Feld entfernt wird, zerstört vor allem, vom Feld entfernt wird, dann kehrt natürlich seine Karte nicht mehr zurück. Tja. Das ist natürlich ein bisschen doof. Ja, dann guck mal, Tenzin Yanagi und zeig, was du drauf hast. Tja, scheinbar nicht allzu viel, hm? Oh, Kumpel, das wird wehtun. Breaker, der magische Krieger. Und Sagelung. Eine Stufe. Okay, greife jetzt zuerst mal an, bevor ich seine Karte vernichte. Denn ich habe zum Glück noch meine 7 Werkzeuge Banditen in der Rückhand, falls was geschehen sollte. Imitator, echt jetzt? Okay, das ist jetzt eine Karte zwar, aber egal. Muss er selbst wissen. Zup. Tschüss. Das ist auch nicht schlecht. Hat er einfach mal voll meinen Effekt ausgehebelt, hey. Es ist ganz geil. Ach komm, wieso nicht? Riesentornade. Tschüss. So, und seine Karte war nie wieder gesehen. Never ever. Erstaunlich irgendwie für so einen alten Tatterer ist doch noch relativ gut. Vor allem, weil er jetzt trotz allem immer noch... Ja, muss ich noch neu aktivieren, genau. Ja, trotz allem immer noch seine ganzen 8000 Angriffspunkte. Angriffspunkte sage ich schon. Lebenspunkte natürlich. Junge, Junge, Junge. Jetzt sehe ich mal wieder und bin gespannt, was jetzt passiert. Ah, da kommt er auch schon, Freund. Es wird Zeit für unsere super, mega heftige Kombi. Das heißt, im ersten Part ist es Zeit für den Auftritt des Gerümpelzerstörers. Doch das sind wieder, wie gesagt, erst im ersten Part. Mehr dazu. Danke fürs Zusehen. Bis zum nächsten Mal hier bei Yu-Gi-Oh! 5Ds Master of the Cards. Ciao zusammen.